Die italienische Sängerin Milva ist tot. Sie starb nach langer Krankheit im Alter von 81 Jahren, wie ihre Tochter bestätigte. Ab den 60er und 70er Jahren wurde sie auch über die Grenzen Italiens hinaus bekannt und hatte vor allem in Deutschland eine große Fangemeinde. Erfolge feierte sie mit Liedern wie Freiheit in meiner Sprache, aber auch mit ihren herausragenden Interpretationen von Brecht- und Kurt Weill-Stücken. Feuerrotes Haar, rollendes R und glanzvolle Auftritte in aufwendigen Kleidern. Viele kennen die italienische Schlager- und Chansonsängerin auch unter ihrem Beinamen La Rossa. Als Diva mit herausragendem Talent wurde Milva gefeiert, auch wenn sie die Bezeichnung Diva für sich selbst ablehnte. Fast 20 Mal trat sie bei Italiens bedeutendstem Schlagerfestival in Sanremo auf. Gewinnen konnte sie dort nie, wurde aber 2018 für ihr Lebenswerk ausgezeichnet. Ihre Theaterkarriere begann Milva in den 70ern im Piccolo Teatro des berühmten Regisseurs Giorgio Strehla in Mailand. Sie entwickelte sich zur anerkannten Interpretin von Bertolt Brecht. Wegen ihrer herausragenden Brecht-Interpretationen bekam sie 2006 das Bundesverdienstkreuz.